Gut, willkommen zurück. Ich schnappe mir hier gerade den Controller und lege noch los. Wir haben neu erworbene Fähigkeit. Die sogenannte Flügelkappe, die wir auch brauchen, für unseren nächsten Stand zu schaffen. Ja. Gehen wir wieder ins Bombenland. Und der Stern heisst Durchfliege alle Münzenringen und wie es schon tönt, es ist hure mühsam. Es tönt schon scheiße. Ja, es tönt wirklich schon scheiße. Also Ausgangspunkt ist die fliegende Insel hier. Wo man nachher dort mit der Kanone und der Flügelkappe durch die 5 Münzenringe muss fliegen. Und wo man beim Münzenring ja sehr viele Münzen sammelt. Machen wir, glaubst du, genau dort die 100 Sterne? Ja, richtig, die 100 normale 100 Münzen. Sterne. Normale Münzen. Ja, Das dir gerade gezeigt, wenn er es im Griff hat. Genau, jetzt habe ich da gerade Wobei er hat geschätzt. natürlich jetzt euch noch wollen zeigen, die andere Insel, die andere Kanone, die er gerade übersprungen hat. Nein, die ist da oben nachher, die neue, die, die wir brauchen. Eben, man sieht gerade, ich bin noch nicht so Wie in gesagt, Fahrt. anderer Spieler, anderer Style. Ja, ich bin noch nicht so in Fahrt, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich muss da zuerst wieder ein bisschen reinkommen. Ich wusste, dass die noch nicht kannst brauchen, aber ja. Nein, die nicht, die ist da hinten, schau. Ah, ja. Nimm hier die Münze. Und jetzt hängen wir es hier rein. Dann machen wir die rot-gelben. Gelben, gelben. Die gelben, ja. Die 100. Jetzt bricht der Baum. Skill, etwa so, glaub ich. Ja. Die rot können wir ja auch noch kurz nehmen, wegen dem Ding, für die Anzahl. Die Flügelkäppi holen, die ist auf der anderen Seite. Ja, genau, die ist ja gar nicht in dieser Box. Ja, genau, perfekt. Das haben wir's, oder? Ja, richtig. Und jetzt, was man muss machen, ist einfach eigentlich hier durch die 5 Ringe hier durchfliegen oder so. Etwas. Du musst, glaub ich, die Münze brechen in der Mitte. Ja, wir probieren gerade. Etwa so, gell? Eben unmöglich, dass man das irgendwie beim ersten Mal gut schaffen. Jetzt drehst. Aber wir probieren hier natürlich noch möglichst viel so mitzureissen. Fliegen wir auf die Insel zurück. Ja, eben, Drehst im Kreis. ich merke es gerade, ich bin da gerade ein bisschen im So, Schwirren. runter, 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 runter. Wow, Schon wieder verpasst. Ja. Ja, machen wir es nochmal mit der Kanone. Holen wir nochmal die Kanone. Es speichert aber immer, also man muss einfach insgesamt durch jeden sicher eine durch sein. Jetzt bleibe ich, glaub ich, gerade etwa auf der Höhe. Gell? Ja, jetzt haben wir den vierten und jetzt nehmen wir noch den nächsten. Also ja, eigentlich ist es ja extra gemacht vom Rob, weil er möchte hier noch die gelben Münzen sammeln. Wo bräuchte die letzte? Fraglich. Ja, aber man muss immer die mitnehmen, gell? Ja. Gut. Ah. Meine Orientierungsskills sind schon unglaublich. He? Meine? Meine. Ja. Hast du gesehen, einfach so aus der Luft, nichts gesehen, gerade die Inseln verwünscht. Ja, ist Super Mario 64 lernt dich wirklich einiges an Feinmotorik und es verlangt dir auch etwas ab. Also, Ja, die etwa Münze so, ist es, gell? was du siehst. Ja. Eben so. Ja, ein bisschen rauf. So, Eben so. hättest du müssen raufziehen. Das geht gemerkt, aber kann ich nicht jeder nehmen. Probiere ich mich jetzt hier mal zu drehen. Es ist, also Fliegen ist Ja, nicht es so fährt schlimm. auch, oh. Du übertreibst, wenn wir jetzt die dort... Nein! Ja, weg. Hey! Fuck. Ui, nein, weißt du, was ich mal da. Wir brauchen ja eh noch viel mehr Münzen, mehr als 33. Wir gehen mal noch ein bisschen andere Münzen sammeln. Da. Wo ist denn der Kopa? Links. Irgendwo. Da, schau jetzt. Komm at me, Bro. Der haut ab von mir, der hat Angst. Aus gutem Grund. Der Blaue Münzen nehmen. gibt eine blaue und einen Panzer und der Panzer macht es Ja, willst du die anderen... Wie heissen die Siechen? Koopas. Nein. Gumbas. Gumbas. Nicht killen, nein. Fahr einfach nie rein, es wäre von Vorteil. Ja. Weil der ist jetzt so lange aktiv, bis man Bis du ihn verkackst, oder? reinkickst. Bis du eigentlich verkackst. So, und ich möchte gerne noch Münzen sehen, aber ja, vielleicht dir auch, aber ja, der Rob entscheidet sich anders. Ich probiere eigentlich hier die rote dort zu holen, aber das habe ich jetzt gerade nicht geschafft, also gehe ich die da vorne holen. Ich habe so leider Gefühl, was die Münzen du alle brauchst von diesen Gegnern. Ja, ich weiß aber nicht, die totale Anzahl von Münzen. Also jetzt sind wir bei 50 fast. 50. Fast. Fast. Ja, jetzt ist sie nicht mehr rum, jetzt fahrst du da rein. Ja, der will mich nehmen. Ich gehe mal die hier hinten holen, dort sind ja noch. Oh shit, Hast du den Grind gesehen auf dem Schild? Der Grind. Wenn du da kannst du nachher auch noch Münzen holen, wenn du um die Baumstämme, fahr mal um die Baumstämme um so im Kreis. Ah, da geht's auch nur im Laufen. Bist du sicher? Ja. Bist du sicher, dass wir nicht irgendwie eine Stampfattacke drauf Nein, machen? man kann eben auch drum umlaufen. Aber laufen nehme ich an. Eben, ich gehe da mal Ja, jetzt kannst du es gerade machen. Panzer loswerden Jetzt kannst du drum eine Runde drehen. Und probieren wir Miro seinen Trick, den er mir sagt. Boah, das hab ich nicht gewusst. Ja, eben, wie gesagt, andere Spieler. Geht das bei allen? Das habe ich noch nie gesehen im Fall. Ja, das ist ja viel einfacher, wenn es da immer etwa 10 Münzen gibt, oder wie viel sind das? Fünf, glaube Ja. Du, was essen wir eigentlich zur Nacht, wenn wir eine Pizza rein tun? Ich. Ja, das ist eine gute Idee. Also ja, zur Nacht, das ist. Was ist für die Zeit so? Es ist zwanzig vor sechs. Ja, voll, ja. Wir müssen uns langsam darüber unterhalten, was wir zur Nacht essen, oder? Weil Oder was sogar als was esst ihr Profi-Gamer. gern? Ja, schreibt es in die Kommentare, wenn ihr etwas gerne esst. Was esst ihr vor allem zum Gamen, würde ich Ja, muss man so sagen. das ist mal eine gute Frage, oder? Wo sicher jeder Gamer Wunder nimmt. Das essen eigentlich andere Gamers so zum Nacht oder um Verpflegung, oder? Man kann ja nicht einfach gamen und nichts essen. Ja, Sonst geht es wieder um Südkoreaner, der 3 Tage lang durch WoW gezockt hat. Das habe ich natürlich auch schon gemacht, oder? Aber WoW gezockt? Ja, 3 Tage durch einfach. Bei mir war es Diablo 3 gewesen, aber ich auch etwas müssen essen, oder? Ich muss ganz ehrlich sagen, Essen, das brauchst du. Das brauchst du einfach. So, jetzt holst du mal den Rest von der Münzen. 87 Münzen haben wir jetzt, oder? Die sehen, das ist einfach ein hoher Aufwand. Darum probieren wir möglichst auch noch ein bisschen von diesen Bömbeli, die zu mobilisieren. Jetzt würde ich mal meinen, gehst du nochmal auf den Berg. Ja, er hat noch einen, gell? Jetzt mach die Taktik, die du vorhin gesagt hast. Gang ganz links an den Rand hier. Links. Ja. An den Rand. Ganz an den Rand über. An den Rand über. Ja, du kannst auch nicht mal rauflaufen. Nein. Bis du die Münzen schaffst. Nein. Ich sage ja. Nein. Du sagst nein. Ja. Ich sage ja. Bis zur Münze schaffst du es, schaffst du es auch, glaub ich, ganz auf, habe ich gemeint. Aber einfach gumpen darfst du nicht. Okay, ja, das ist recht klar. Wenn du gumpst, dann gaggst. Aber eben, sagen wir jetzt, wenn du das Copa Race hier machst und nachher irgendwie gumpst oder so, dann Da darfst du nicht auf beim Copa Race. Das habe ich, wüsste ich jetzt nicht auswendig. Oder mal dürftest du auch schon, aber. Es bringt's nicht, weil du bist eh viel zu langsam. Oder jetzt müssen wir aber irgendwie noch neue Münzen am Boden finden, wo wir nachher den Stern in der Luft haben, ist auch nicht so lustig. Überlegen wir jetzt gerade, was wir Münzen haben am Boden. Ja, jetzt müssen wir die Gegner töten. Ja, ich gehe mal wieder auf die fliegende Insel da. Willst du schon die paar holen in der Luft? Und dann Ja, wir können nachher den Stern noch mit der Kanone Ja, du musst ja eh noch dort anfassen. fertig machen. Ja. So. Weg. Also das ist wirklich mein Unlieblingsstern von diesem Land. Der Münzenstern und der 100 Münzenstern. Nein, der mit den Ringen da, weil das ist einfach ein 50 Mal Kanonen rein und weiss ich was. Bin ich jetzt zu hoch oder Nein, zu das ist tief? gut. Oh, Alter, Zu Scheissdreck. tief. Zu tief, Mann, zu tief. Sammelst einfach hier die Münzen kurz. Ich kann da nicht schön steuern. Es ist nicht wie eine F18 oder so. Da, gesehen. Ja, geschafft. Aber jetzt brauchen wir noch 6. 6, hä? Jetzt fliegst du einfach noch ein bisschen um und holst Ich sie sollte da. die schaffen, oder? Ja, fliegst du noch und nimmst da noch ein paar. Die beim Kettung bist du ja noch nicht. Nein, ich hätte jetzt gemeint in die Luft, aber ja. Ja, ich bin dran. Ich probiere noch genau 14, nachher noch irgendwie eine irgendwo sonst. Falls ich das schaffe. Ja, weil der Stern in der Luft ist eine witzige Sache. Ja, das ist ganz, ganz witzig. Das wären die 4 gewesen. Ja, nein, eine brauche ich noch. Oder so. Ja, nein, ist es. gang jetzt runter hier und beim Kettenhund die rote Münze holen. Da fehlt aber noch eine. Nein, Münze gibt doch 2. 3, ja 2, aber es fehlt ja 99. Aber schau mal da vorne, wie geschaffen für uns noch weitere rote Münzen. Für uns ist es nicht geschaffen, oder besser gesagt nicht für einen Rock. Ja, wenn ich es nicht schaffe, oder? Manchmal habe ich ein bisschen Mühe mit den Sprüngen. Merke ich Manchmal das? und wieder, ah nein. Ja, jetzt geschafft. Die Plattformen hasse ich so derb, die drehen sich immer so schwul. So richtig. Ja. Und auch 8 rote Münzen habe ich jetzt Man noch hätte sie in einem Zug können machen, aber ja, er hat es jetzt bevorzugt. Ich sage einfach, du kannst ja eh nicht die blauen. Hast du gesehen, wo der Ding, wo der Stern Ja, gekommen der ist vom anderen ja, auf ja, der der Insel. Ist ja gerade etwa bei der 8 roten Münze irgendwo. Nein, kann nicht sein. Mama, er steht in der Nähe. Also. In dem Garten unten. Gut. Und wie ihr auch noch hier seht, hinten im Käfig, ist gerade der letzte Stern von diesem Level, der nachher auch noch durch mich gemacht wird. Der Nein. ist der Kettenhund releasen. Der Hund ist noch immer da. Ja, voll. Gut. Also jetzt mach 14 Sterne, ja. Ist nicht schlecht. Ich meine, jetzt gibt Rob ein bisschen Gas. Tut auch einen schönen Kettenhund befreien. Kettenhund, das ist eine einfache Sache, wirklich. Das ist ganz, ganz, ganz einfach. Aber jetzt kannst du dir mal vorstellen, ich habe nicht gewusst, dass man dort bei diesen Pflöcken kann go Münzen rauslassen. Oder? Und ich habe gleich immer die 100 Münzen da müssen holen. Weißt du, wie lange habe ich da gesucht? Ja klar, da ist viel länger und ja. Also das Ziel ist einfach, dass man hier auf diesem Pflock hier kann dreimal Stampfattacken machen kann, aber man muss einfach aufpassen, dass einem hier der Hund nicht frisst. Was er trotzdem macht, auch wenn ich ihn probiere auszuweichen. Oh, er boostet mich weg, aber ich schaffe es noch. Oh. Der war gekumpt, der war gekumpt. Aber wir haben ihn freigelassen. Und durch das wieder einen weiteren Stern geschafft. Und er ist so nett bei Wohin seiner er Flucht. Geht, weiss ich auch nicht. Ja. Da zum Chillen. So, unser 15. Stern. Was machen wir jetzt für ein Level? Ich würde sagen, wir machen hier Wumps Wuchthal, oder wie das heisst. Ja. Soll ich gerade den ersten Stern noch machen dort? Du, mir ist es gleich, mach. Ja, dann mache ich den noch gerade. Gut, speichern und weiter. Wir schließen auch immer alle Level ab, bevor wir irgendeinen Bosskampf machen. Richtig. Ich würde Also- sagen, wir machen alle Level da unten auf dem Ground Floor. Nachher Boss. Und nachher Boss und nachher gehen wir in den Keller ab, oder? Genau, nachher Keller alles. Aber ich muss noch sagen, den Geist müssen wir dann nachher auch noch das Geist-Level. Ja, das gehört ja auch dazu. Das ist schon mühsam. Ja, das habe ich als Kind, habe ich so die Musik, bis du gewusst hast, was machen. Ja. Ich bin durchgedreht. Die Geistmusik, ey, das ist. Obwohl sie echt geil wäre, aber ich bin durchgedreht, die hure scheiß Villa. Ja, habe ich auch nicht gerne gehabt. Also normalerweise ist das angedenkt als zweites Land hier, wo man eigentlich nur einen Stern braucht, dass man dort die Türen aufmachen kann. Aber wir machen das natürlich so Freestyle, wenn wir gerade wollen. Ich gebe da eigentlich nicht unbedingt gross Interesse, was läuft. Ah, du kannst übrigens auch beamen. Hast du das gewusst? Das habe ich nicht gewusst zum Beispiel. Du kannst, glaube ich, hier beamen. Super. Hier beamen, kannst noch ein bisschen Abkürzung nehmen. Und hier auf die Plattform. Nein. Er hat es, wie vorhin schon erwähnt, nicht Ja, so die mit Plattformen hasse ich. Ich hasse die Plattformen. Nein, aber die Plattformen sind völlig, völlig, völlig. Ah, Wir müssen hier einem alten Kollegen helfen. Er hat ein bisschen Rückenschmerzen und wegen dem müssen wir noch ein bisschen Stampfattacken machen für den Rücken. Oder er gibt uns Oder er einen killt dich, oder? Wenn du es falsch machst, killt er dich, so wie jetzt wie gerade mehr, oder? Ist einfach so drauf und nachher so Stampfattacken hier auf den Rücken machen. Das Hat's ist das ganz gebracht? einfach. Geht so über dreimal müssen wir ihn treffen mit dem Hit. Und können wir zwischen den Beinen durchlaufen und auf seinen Rücken und tack. Und schon haben wir es geschafft. Schon geht er uns der Stern. Oh, verschwindet. Ja. Ja, Das Pflaster auf dem Rücken finde ich völlig geil. Ich weiß auch nicht, warum es ein Stein ein Pflaster auf dem Rücken hat. Aber ja. Ja, eben Mario-Logik. Ich glaube, jetzt übernehme ich. Ja, einen Stern kannst du schon noch machen in diesem Part, oder? Ja. Das ist wieder ganz einfach. Gut, es gibt auch einen kleinen Switch. So. So, also gehen wir hier rein. Steige auf die Bergfestung. Ja, voll. Also, wir müssen rauf. Dort ist, glaube ich, jetzt ein Turm erschienen, oder? Richtig. Jetzt will der. So. Ich nehme hier den Oberteil, so wie er vorher. Ich brauche jetzt den Trick, den ich von ihm gelernt habe. Ja, das ist einfach das. Immer das Gehen und das Nehmen, oder? Du hast mir das mit diesen Pflöcken gezeigt und ich zeige dir das mit dem Beamer. Und ja. So kann man immer noch ein Game, das eigentlich schon 16 oder 17 Jahre gibt, Kann man immer jeden Tag neu entdecken. Ja, ich habe auch das Gefühl. Ich denke so, Scheiße, doch das so viel mal durchgegamed. Ja. Und gleich immer neue Sachen zu lernen. So, schaffen wir das in einem Zug? Super. Stern ist oben. Ja, da kannst du noch gut einen machen, oder? Machen wir noch einen, weil wir außerhalb vom Level ein Ding machen, den mit dem Peach das Kinderzimmer. Kannst du auch, wenn du willst. Also machen wir den. Dann machen wir im nächsten Part weiter mit dieser Welt. Nein! Also Okay, gut, gut. wir beenden den Part. Part ist beendet. Habt's gut und bis nächstes Mal. Tschüss.